Ich bin Roman von Feuermesser und heute werden wir einen Härteofen bauen, der so bis 1000 Grad und ein bisschen mehr geht. Der Plan ist, der hat so 2,1 kW plus minus, ungefähr ausrechnen. Und dann könnt ihr zugucken, wie ich das Ding baue, wie man so ein Ding überhaupt zusammenbaut. Ich habe mir auch einige YouTube-Videos angeschaut von anderen YouTubern, wo ich echt sagen muss, top Arbeit. Hat mich auf eine sehr gute Idee gebracht und man kann sehr viel Geld damit sparen. Aber wenn man so einen Härteofen mal ein bisschen im Internet nach einem schaut, liegt man für einen guten großen Ofen, nicht für so einen kleinen, wo du auch ein bisschen längere Messer härten kannst, weit über 1500 € aufwärts, und das war mir einfach viel zu teuer. Dann habe ich mir überlegt, ja, wenn die anderen das machen, kann ich das auch. Und deswegen habe ich mir jetzt mal mein ganzes Material besorgt und werde mir so einen Härteofen bauen. So, wie ihr sehen könnt, habe ich mir Feuerleitsteine besorgt. Die gehen so bis 1260 Grad. Sie waren, sag ich mal, vom Preis noch akzeptabel. Es gibt noch welche, die gehen bis 1600 Grad, aber die kosten weit mehr. Die kosten so knapp so 20 € und die liegen so zwischen 7 bis 12 € oder sowas. Aber ich gebe euch einen Link unten dran in der Beschreibung. Da könnt ihr euch selbst anschauen, welche Stellen ich ausgesucht habe. Die haben die Maße 250 auf 123,65. Und davon habe ich mir 20 Stück besorgt. Und daraus werde ich dann den Ofen bauen. Der wird eine Gesamtlänge von ungefähr so 75 cm Außenmaß haben. Und von innen, denke ich mal, werde ich schon auf meine gute 50 cm kommen. Und dann werde ich viel Platz haben, um Messer zu härten. Ich habe schon mal vorab angefangen, ein bisschen die Steine anzumalen, also ja, alles anzuzeichnen. Wie ihr sehen könnt, hier die Linie wird dann später ausgefräst. Da kommt der Heizdraht rein. Den habe ich mir auch schon gecheckt. 1,2 mm, 20 Meter lang. Ich brauche ungefähr, um auf die kW-Zahl zu kommen, ca. 19 Meter, muss ich aufwickeln. Ja, das seht ihr. Und dazu kann ich auch einen Link euch, den habe ich zum Beispiel bei Amazon, kann ich euch einen Link dazu auch unten reinsetzen. Und zu den anderen Bauteilen, Elektronik und Steuerung, PDI und alles, kann ich euch auch einen Link reinsetzen. Das heißt, ihr habt einen ganzen Baukasten und dann könnt ihr das Ganze zusammenbauen. So, ich lege jetzt mal die Steine alle zusammen, dass ihr ungefähr eine grobe Vorstellung habt, wie ich das Ding bauen werde. Und wenn die Steine dann liegen, dann später habe ich hier noch einen feuerfesten Kleber mit besorgt, der geht bis 1600 Grad. Also damit werde ich dann die Steine miteinander verkleben, dass die auch alle schön satt sind. Dann kommt drumherum mache ich eine Keramikfaserwolle, die auch bis 1400 Grad geht, als Außenisolierung, damit schön die Wärme drin bleibt. Eine 25er Stärke. Und dazu werde ich dann aus Wickelstahl ein Konstrukt bauen, wo dann alles reinkommt, dass alles schön zusammen ist und ich einen schönen, soliden, festen Härteofen habe. So, dann würde ich mal sagen, lassen wir uns starten.